Fasnetz Halbzeitfest mit der Fasnetz-Ikone Uwe Vogel aus Offenburg und Landstreicher Gülle und Pimmel. Wir haben uns getroffen im schönen Schönberg am Café Bayer und sind dann mit seinem Oldtimer, dem Peugeot 404, in aller Gemütsruhe am Fuße der Burg Hohenzollern gefahren, haben uns dort einen wunderschönen Tag gegönnt mit viel Gaude, Spaß und Freude und mörderischer Hitze. Seht selber, was dabei passiert ist. Wir haben auf jeden Fall eine riesige Gaudi gehabt. Was hat's geblitzt? Also, Die hat ein Foto von uns gemacht, eine Sauerei. Also, wir drei Hogerler sind jetzt unterwegs. Wir verlassen Schönberg bei strahlendem Sonnenschein. Wir fahren bergab durch 3 Radarfaller Richtung Burg Hohenzollern. Ganz vorne sieht man bereits schon die Silos von Dotternhausen. Ja, wir freuen uns auf einen mega geilen Tag mit unserem lieben Freund und Fasnetz-Ikone Uwe Vogel aus Offenburg mit seinem Oldtimer Peugeot. In der Mitte hockt der Gülle und ganz rechts außen an der Fensterfront bei luftigem Schmeckle unser Landstreicher Pimmel. Wir freuen uns auf einen mega geilen Tag zur Fasnetz Halbzeitfete am 17. Juni 2000. Hallo lieber Uwe. Was sagst du als Fahrer mit auf der B27 Richtung Burg Hohenzollern? Ja, servus. Es ist grandios. Bei so schönem Wetter mit denen liebe Mitfahrer. Besser kann es kaum sein. Grandios. Und du, Landstreicher Pimmel, was sind deine Eindrücke hier? Ich sag gar nichts, weil mir fehlt der Alkohol. Wird Zeit, dass wir Halt machen. Sauberle! Ja, liebe Fasnetz-Freunde, jetzt geht's rund. Wir freuen uns auf einen geilen Tag. Wir sind bestens ausgestattet. Ja, wartet ab, was noch kommt. So, wir sind jetzt direkt vor dem Schloss Hohenzollern. Wunderbarer Blick. Alle sind in Vorfreude, guter Stimmung. Ja, Männer, jetzt sind wir angekommen. Burg Hohenzollern. Also die Tierstege finde ich besonders passend, weil der häufigste Kommentar an Nutzer dieses Kleinods ist, dass sie sich fühlen wie in dem Film Jenseits von Afrika. Und deshalb diese Decke. Jetzt hat was hinter zum Sagen, ihr zwei Hurgerler. Gar nichts. Wir wollen uns Ruhe haben. Was? Willst du da Ruhe hin? Das erste Mal. Mit dem scheiß Gerät. Es ist so schön. Wir müssen nicht alle wissen, wie schön es hier ist. Genau. Halt, nein, normal. Wollen wir für uns behalten. Also Genieß das Leben. genau, sofort und jetzt. Ja. Gott sei Dank lässt du mich leben. Und nicht aufschieben. Ja, du lässt mich leben. Ja, ja. Stück Seele. Ja, Stück Seele. Du zwingst dich da in so scheiß kleiner Karre rein, aber das Erlebnis hinterher ist zehnmal so schön. Befreiend. Aber so sind wir früher in Urlaub gefahren. Da. Gelebte Menschlichkeit. In Urlaub gefahren mit 70, 80 und 35 die Großglockner hoch. Das war schön.
Mit Du hast 35. noch ein Erlebnis gehabt. Gell? Heute rast man nur drüber weg. Gell? Ja? Nee, es ist Ja, so. und wenn wir dann ankommen sind am Ja. Lago Maggiore Und dann und muss hast nur man's- noch das Wasser Ja. vor dir und du willst wieder an die Berge. Ja. Scheiße. Genau. Ja? Ja, Und wenn genau. du Berge bist, willst du ans Wasser. Ja. Also der Mensch ist so Ja. unzufrieden. Und mir geht auf Hohenzollern. Und Hohenzollern setzen wir uns in den Schatten rein und saufen so ein für heute, sodass uns Hörer und Seher vergeht. Das geht euch aber nichts an. Gell? Genau. Hat er das verstanden? Du kannst dich weiter anstrengen. Ja. Also 80% haut ab und dann Ja. brauchst du dich schon mehr Ja, anstrengen. aber das ist ja Und bei gut. den anderen 20% brauchst du Ja. dich fast gar nicht mehr anstrengen. Ja. Von was schwätzt ihr Weil überhaupt? das geht Oh, wohl willst du nicht selber. wissen? Ja. Heiland, Das zack. wird nicht veröffentlicht. Das willst du nicht. Kennst du nicht? Es Kennst geht du- um die kennst du. Schamhaare zwischen den Zähnen. Gell? Okay, jetzt hat jeder kapiert. Weißt du, da macht der to go. Ja, jetzt wird Zeit, dass die Gläser gefüllt werden froh, wieder. was man machen kann. Aber wenn mir dann sagen, was man alles machen kann, wirst du nicht mehr froh. Versuch. So, jetzt haben wir die Gläser wieder schön füllen. Ja. Wunderbar. Also ist nur, dass er nicht warm wird. Richtig. Ne? Ruhe. Und Eiswürfel sind uns relativ schnell ausgegangen. Weißt du, was die Vorfreude ist vom Gläserfüllen? Weil danach kommt Guschfülle, Prost. Prost. Da ist immer durch, die Guschfülle! Hinein, hinein, hinein! Ja, Wir können auch noch einen Zipfel rein. Zipfel aus, Zipfel ein, ja, aber heute geht er gut. Oh, heute geht's gut. Ah, Gott, oh Gott, oh mei. Gott. Und so eine Aussicht. Und so Ja, wir haben eigentlich besten Wenn Blick. ich kennt, wie Maria will. Das sage ich jetzt nichts. Das war Aber jetzt ein der bisschen Ausblick, unüberlegt. Das war der jetzt Ausblick ein bisschen- ist grandios. das war Hier, ein bisschen unüberlegt. wir sehen in die weite Ferne hier. Ja, das ist einfach grandios. Wir schauen mal, wie das. Das Gute liegt so nah. Und das, nein, das Beste sieht man gar nicht, oder auf dem Film kriegt man das nicht mit. Das laue Windchen, das hier weht. Man kann es nur ahnen, wenn man sieht, wie unsere Dekoration schwebt. Dann schauen wir mal, wie die Deko schwebt. Schau mal. Schau, wie sie schaut. Also Gruß an meine Freundin. Ich komme nicht mehr heim. Männer, gesegnete Mahlzeit. Danke. Lass euch schmecken. Es fehlt da nichts. Und hast mal. Einwandfrei. Jawohl. Mit Hohenzollernwappen. Sehr schön. Schwarz-Weiß, jawohl. Der Nacht. Was hast du zum Sagen? Was hast du zum Sagen? Es reicht. Diese Scheißdreck auch. Die Leichtigkeit ist im Hintergrund des seidenen Vorhangs Genau. am Fuße der Burg Hohenzollern. Bei dezenter Blasmusik und rotem Wein lässt sich's fröhlich sein. Sehr schön. Dem ist nichts hinzuzufügen. Gut und herrlich kühl. Dank der Franz viel zu viel. Lieber Hossmann, Dank war es so frisch. Noch hab ich lang unterm Tisch. Oh, jawohl, wunderschön. Also, lieber Nobel, lieber Horstmar, als Zeichen unserer tiefgreifenden Verbundenheit
würde ich euch beide ein Schwarzwälder Kirsch mit unserem obligatorischen Spiegelei in unsere Küche überreiche, stellvertretend für die Offenburger Marktweiber. Ja, bravo! Für jeden Einzel, das gebe ich dir, Hals in Ehre und Drinks in Ehre. Und das gleiche für Nobbe. Gülle, Mit- alias Gülle, herzlichen Dank. Genau, alias Gülle mit Herrlich, herrlich. blau kariertem Bändchen. Ja, super Idee. Herzlichen Dank auf die zukünftigen Feste. Ja, lieber Uwe, wir freuen uns eigentlich wahnsinnig auf die nächste Phase, den Gängerbach, die hoffentlich uns überrollt wieder wie jedes Mal. Und wir sagen Dankeschön, vergelt's Gott. Segen's Gott. Ja, einfach mega, mega, mega gut. Vielen Dank. Was sagst du, Pimmel? Ja? Also, der will Einzelansprache. Also eins ist ganz klar, wir haben noch nicht so tolle Freunde gefunden auf der ganzen Fasnacht wie in Offenburg. Und die Besten und das Tollste und das Schönste war eigentlich in Offenburg mit euch, mit der Marktweber. Und das werde mir in 1000 Jahren nicht vergessen. Wir werden in 1000 Jahren nicht vergessen, was mir. Nein, ich muss nicht gucken. Ich gucke euch an, ich gucke die Weber an. Was soll ich die angucken? Die haben schon ewig im Kauk. Also, es gibt keine schönere Fasnacht wie mit euch. Es ist immer toll, euch zu treffen unterwegs und dafür recht herzlichen Dank. Euer Orte nehmen wir natürlich sehr, sehr gern an, weil wir freuen uns ganz arg drüber. Wir freuen uns über jede Orte und wenn das so von Herzen kommt wie von euch, sowieso. Genau. Also, Gruß an alle. Wir mögen euch, wir lieben euch. In diesem Sinne, eine schöne Fasnacht, die noch kommt. Und Nari, Naro und ein Juchzer, können wir sagen. Ja, unsere liebe Wegbegleiterin, der geht's gut, die sitzt bequem auf meinem Stuhl, ich muss standen. Aber wer sie tatsächlich ist, unsere Rebellin, das erzählt euch jetzt unser lieber Uwe. Also das ist die Frieda, die mich auch sehr gerne begleitet im Vergleich zu der Schwarzwälderin als Alternative. Die Frieda ist eine mexikanische Malerin und war durch ihren, ich glaube, das war Surrealismus bekannt geworden und sehr eigenwillige Art. Und denke ich, die passt eigentlich ganz gut zu uns drei. Sie fühlt sich sehr wohl bei uns. Ja, und ihre Farbenpracht tut uns auch gut. Vor allen Dingen, sie hat keine dumme Lappen und so. Ja, genau. So, jetzt fahren wir Dotternhauser, legendär, die Subkerala. Jawohl, wunderbar. So, wir fahren jetzt Richtung Rottweil, beziehungsweise Schönberg und Stausee. Ja. Wir müssen jetzt blinken, weil wir überholen. Genau. Jawohl, der Rückspiegel hochstellen. Ein Blick. Aber es ist frei, Ja, also alles blinken super. rein Genau. und überholen, jawohl. Und ab an Stausee nach Schönberg. So, jetzt sind wir endlich da am Stausee, Schönberg. Die Augen sind ganz groß vom Uwe und vom Pimmel. So gern täten wir Ja, da Pimmel. reinbomben. Hä? Was jetzt? So gern täten wir da reinbomben. Eine Wasserpumpe, Neiplätze, Ja, ja. Neiplätze, gell? Oder was tätst du? Was tätst du? Neiplätze. Heimgehen, ja, Heimgehen, ja, das ist genau. auch eine Alternative. Ja, Glaubt's nur. sauber, gut sieht's aus, jawohl. Wasser hinten noch genug, gell? Ja, absolut. Ja, jetzt haben wir einen neuen Fahrer, der Uwe Schwächelt. Ja. Ja, jetzt angekommen in Schönberg beim Café Bayer und persönlich empfangen vom Chef selber, vom lieben Heiko. Also wenn wir müssen noch heute Abend den Gabi noch flankieren, dann hat sich noch ein Zimmer. Weißt du, schon die alles aus. Ich grüße alle Schönberger hier in der VIP-Lounge von Café Bayer. Wunderbar, jawohl.
Euch zwei müssen wir euch auch. Lasst euch schmecken, lasst euch schmecken. Weiß ich kann nicht mehr rückwärts gehen. Glaub mir, das hier war Ja, liebe Faselsfreunde aus Schönberg, jetzt sind wir langsam am Ende. Wir sind am Café Bayer in der Wiplos. Hallo. Ja, Moment, Frühstück kommt noch, aber wir sitzen alle gemütlich in der Wiplos vom Café Bayer. Und es war ein mega geiler Tag heute. So mancher Kunde ist hängen geblieben, jetzt noch. Himmel, was sagst du so? Als Unbeteiligter. Es reicht. Also, Uwe und du als Overburger, als einzigster Badener. ich würde sagen, ein bisschen geht immer noch. Ein bisschen was geht alle Ja, rein. genau. Und ich sage ja, wir haben uns auf jeden Sehr Fall gut was. so wohl gefühlt. Wir fühlen uns immer noch gut. Ja, immer noch. Ja, logisch. Nein, immer noch Publikum. Ja. Und Pimmel, wir freuen uns auf was freuen wir uns nächstes Jahr? Nein, aufs Frühstück. Ah, das ist nächstes Ja, Jahr das. und dann natürlich aufs Es gibt Landschaftstreffen. so geile Momente mit euch, gell? Ja. Aber auch ohne euch. Nein, wir freuen uns aufs Landschaftstreffen. Genau so ist es, lieber Uwe. 2022, Ende Jänner, Landschaftstreffen in Schönberg, Bolognese durch und durch. Genau. Und wir drei machen die Bolognese vor dem Café Bayer dann. Ja, zur Not mit dem Peugeot. Mit zur Not. Muss ich echt austrinken? Wie geht's schon da die ganze Lieber Heiko, Setz dich her. Super war's. Auch so bequem wie der Dom. Nein, war ein Traum. also Sollte deine Frau nicht mehr treffen, sagst du, ich habe mich so geschämt. weißt du, was ich vermisst? Musste seine Preste Stau. Weißt du, was ich vermisst habe heute Nacht? Ein Bett. Nein! Ist kein Zimmermädchen vorbeigekommen, nix, hat nicht nach mir geguckt, nix. Nein. Mary Jane. Mary Jane. Jetzt liegt hier an der Boot hier. Thank
Ja, wir verabschieden unseren lieben Uwe jetzt zur Heimreise nach Offenburg und wünschen dir alles Gute. Es Gute war ein Fahrt, mega Uwe. geiler Tag. Vielen Dank. Was? Meine 2 Begleiterinnen dabei. Jawohl, so muss sein. Nein, sorg dich nicht um mich. Du weißt, ich liebe das Leben und weine ich manchmal noch um dich. Das geht vorüber, sicherlich. Mag sein, dass man sich selber oft viel zu wichtig nimmt, verzweifelt auf ein Feuer hofft, wo es nur noch glimmt. Wenn sowas auch sehr wehtun kann, man stirbt nicht gleich daran.